Einen guten Abend. Sie sind es, wir sind es auch an diesem Donnerstag. Hier sind unsere Gäste und das ist unser Thema heute. Ein Impfstoff wird gestoppt und wieder freigegeben. Läden werden geöffnet und wieder geschlossen. Und wieder geschlossen. Kliniken bereiten sich auf Poseidon und Hades beendet. Zeus stiftete seinen Bruder Hades an, ein Untier von so enormer Kraft zu erschaffen, dass es ihre Eltern besiegen konnte. Und so gebar Hades aus seinem eigenen Fleisch ein entsetzliches Monster. Sie verlegen die Geisel. Wir gehen rein.